Das Leben eines Einzelkind. Liebes, dein Vater und ich gehen heute Abend zusammen essen. Wir werden erst spät zurück sein. Also bestell dir doch bitte was zu essen. Okay. Alleine macht das doch sowieso keinen Spaß. Viel Glück, Liebes, bei der Arbeit. Lass uns nicht im Stich. Danke. Wir erwarten natürlich eine Eins. Patrizia, du hast so ein Glück, dass du Einzelkind bist. Ja, du wirst bestimmt voll verwöhnt und bekommst immer alles, was du willst. Ich wünschte, ich wäre du. Ich hasse meinen Bruder. Liebes, erzähl uns alles von der Schule. Denk dran, du wirst geliebt. Ja. Liebes, wir holen dich heute von der Schule ab, okay? Wir lieben dich so sehr. Ja. Denk dran, du bist niemals allein.